Okay, Paris Saint-Germain gegen den FC Barcelona in der Gruppenphase der Champions League. Es ist Zeit für das Spitzenspiel. Ab geht's. Und das ist Maxwell. Lavezzi, der Argentinier. Alexis. Und ich glaub, der ist mittlerweile bei Arsenal London, gell? Oh, das war ein Foulspiel. Xavi. Und da kommt Thiago Motta, jawohl. Ab geht's. Ibrahimovic, einer der gefährlichsten Stürmer der Welt. Cavani. Schau dir dieses Tor. Cavani, ein Traumtor. Ins Herz der Spanier. Ja, darf das wahr sein? Und das schauen wir uns gleich nochmal an. Das war Ibrahimovic. Und der spielt zurück auf Cavani. Der läuft unten spazieren. Und dann packt er den Hammer aus. Schau dir das an. Und ich glaub, der war abgefälscht, ha? Warte mal. Ja, pass auf. Das war auf jeden Fall Ibrahimovic. Und dann kommt der Rückpass auf Cavani. Und der zieht da ab. Ja, pass auf. War der abgefälscht, ha? Das mein ich, war Piqué. Na, war nicht. Aber perfekt. Auf jeden Fall führen die Franzosen. Ein Blitzstart war das, ha? Nach 5 Minuten. Alexis. Immer noch Alexis. Messi. Und das war auf jeden Fall der erste Schussversuch, gell? Vom ehemaligen Weltfußballer. Lavezzi. Schau dir das an. Lavezzi. Auf wen spiel ich? Natürlich, Ibrahimovic. Glück gehabt. Und der FC Barcelona wackelt, gell? Wär nochmal was. Verratti. Bleibt hängen. Dani Alves, Sanchez. Iniesta, Neymar. Der Traumspurt der Spanier zündet noch nicht. Cavani. Van der Wiel, der Holländer. Schau dir das an. Hätt fast hingehaut. Maxwell. Lavezzi. Und wieder mal Zlatan Ibrahimovic. Der probiert's mal, gell? Und Jordi Alba. Iniesta. Neymar, der Brasilianer. Da kommt er wieder. Cavani, der Killer. Hey, schau dir das an. Kein Foulspiel. Ja, darf das wahr sein? Das war mal nicht mehr als deutlich. Jetzt kommt Messi. Der steht noch. Jetzt liegt er. Die Lage entschärft. Maxwell. Schau dir das an, keine Sau geht hin. War auf jeden Fall die erste große Chance für Barcelona. Und Messi nutzt sie nicht. Genau wie in der WM, gell? Hätte nämlich Argentinien locker Weltmeister werden können. Faustabwehr. Alter, schau dir das an. War eine riesen Torchance. Da kommt wieder Dani Alves. Un es war mal widder en Foulspiel. Alex, jawoll. Thiago Motta. Ibrahimovic. Gegen alle schön. Jordi Alba. Un Dani Alves. Ja gut, die Spanier kennen passen, gell? Aber kani Chancen auszuspielen. Ibrahimovic. Trotz seiner Größe, gell? Unglaublich schnell. Un da kummt Sanchez, der war zu langsam. Lavezzi. Sergio Busquets, Iniesta. Messi. Im Alleingang. Ich mein, er hat keinen Erfolg. Er hat ihn, sieht das. Einfach mal runnergepflückt. Ganz cool. Xavi. Neymar. Und es gibt keine Nachspielzeit. Weg damit. Ja gut, er pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:0 für die Franzosen. Und zwar hochverdient. Aber es hat Chancen auf beide Seiten gegeben. Das heißt, es ist noch Feuer drin. Ja gut, wir spielen so weiter. Unverändert starten wir in die zweite Halbzeit. Jordi Alba. Ja, was möchte er? Oh Gott, das war ein Foulspiel. Ja, ja, da war der Messi zu langsam. Und dann jammert er noch. Weiter Ball. Jetzt kommt Neymar. Ja, schon wieder Foul. Hey, Kumpel, pass auf, gell? Nicht, dass der hinten runnerfällt. Thiago Motta. Matuidi. Ibrahimovic. Lavezzi, hat er den noch? Hat er den? Jawohl. Und? Glaub ich Chance. Van der Wiel. Und, scheiße, Cavani kommt nicht durch. Iniesta. Und Dani Alves. Emanuel Alves. Oh Gott. Lavezzi. Braucht noch ein paar Chancen, gell? Mag noch Tor schießen. Van der Wiel. Ja, was treibt denn der, ha? Arbeitsverweigerung. Dani Alves, jetzt ist er da unten wieder. Lauf zu, Kumpel. Und? Er hat nix. Scheißdreck. Xavi. Jordi Alba. Mascherano und Piqué. Dani Alves. Oh, Cavani. Der wollt sich da durchzaubern. Ja, weg da. Und wieder Alves. Sanchez. Haben wir da Alexis. Oh. Zu Fall gebracht. Sergio. Dani. Ja, des war nix. Nächste Flanken. Und entschärft. Bissel Zeit lassen. Wir spielen auf Zeit jetzt. Wieder Alves. Der hat ständig den Ball, gell? Oh Gott, wo sind alle? Vor die Füß, schau dir des an. Cavani staubt ab. Des is der Doppelpack. Und es sollte die Vorentscheidung sein. Des war Ibrahimovic. Und der verstolpert schön. Aber hat dann erwischt den Lavezzi. Und der haut einmal drauf. Und der Rest war grad noch Formsache. Ja gut, des heißt jetzt 2:0 für die Franzosen. Schaut schlecht aus für Barcelona. Dani Alves. Jawohl, ich hab ihn. Ibrahimovic. Alexis. Messi. Oh Gott, was war denn des jetzt? Fast wie bei mir. Van der Wiel. Verratti. Matuidi. Verstolpert. Und es kommt nochmal Messi. Der mag's wissen. Jetzt weiß er's. Ibrahimovic. Alexis, schön. Nochmal über den Flügel. Ebenfalls auf die Schnauze gefallen. Des wird nix. Gleich nochmal. Thiago Motta. War zu weit. Iniesta. Neymar und Messi, schön, die zaubern jetzt. War nix. Genug gezaubert. Und die Herrschaften wechseln schon. Ja, wart einmal. Ich wollt ja. Und zwar bring ich, pass auf. Er geht da rein und dann bring ich auf der rechten Seite Lucas Moura. Zeig das. Und dort drinnen bring ich, Moment. Da bring ich einfach Cabaye. Faustabwehr. Dani Alves. Weit drüber. Und auf der anderen Seite kommt noch Fabregas. Neymar. Geh weg, Kumpel. Jetzt kommt Cavani. Der Doppelpacker. Und er ist zu langsam. Es sollte vorbei sein. Lavezzi, schau dir des an. Lavezzi. Noch nicht die Entscheidung. Matuidi. Und es gibt halt nochmal Ecke. Das Spiel sollte normal schon vorbei sein. Cabaye. Wo treibt der? Was für ein Chaos, ha? Pfeif ab, Kumpel. Jawohl. Und der Endstand lautet 2:0 für Paris.